Was machen Mugge im Winter? Sterben. Nein, sie tun einfach warme Plätze suchen. Denkst du? Sterben? In den Süden fliegen, ich weiß es nicht. Nein, die sterben doch in der Kälte, ja. Die schlafen, glaube ich. Nein, die machen keinen Winterschlaf. Nein, die existieren nicht im Sie sind Winter. Tot und dann sie leben wieder. Im Winter sie gehen weg, weil es ist kein Sommer und Ja, ist nicht warm, ja. Überwintern. Sind vielleicht noch in den Eiern, die gelegt worden sind im Sommer. Und sie schlüpfen erst, wenn die Temperatur wieder passend ist. Das ist eine gute Frage, weil man hat immer die Mucken jetzt nicht mehr dran im Winter. Also sie kommen sicher nicht mehr ins Haus rein, sie hocken irgendwo vermutlich. Die männlichen Mucken überleben den Winter nicht. Die Weibchen verstecken sich in geschützten Stellen, wie Keller, Höhlen oder Häuser. Außerdem bauen sie Zucker in ihre Körperflüssigkeiten ein, was dann wie eine Art Frostschutzmittel wirkt. Muckeneier können am Boden von einem Gewässer überwintern, solange das Gewässer nicht gefroren ist.